Die ganze Waffe, wo wir gesammelt haben und so, sind alle weg. Ach so, okay. Kompass hier. Hä? So, machen wir da mal spielen. Ja, und damit, denke ich, dürfte der Stream auch online sein. Herzlich willkommen bei einem neuen Part von GTA 5 mit mir, im Green Jay, mit dabei der Zaubermann und meine beiden Brudis, der Murat und der Krauli Boy. Grüezi. So, dann herzlich willkommen alle. Mit dem, oder? Ja, mit der. Und ich muss da noch kurz auf ich Erdbeere wechseln. Wunderschön, jetzt kurz ausflippen. Was hat das denn? Das war ausflippen, Brudi. Und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Ich verlinke dich gleich nochmal in meinem Community. Danke dir. Also jetzt nach der Runde. Ja, Ja, wenn du dann kein dort über am Stress, Punkt Digga. bist, geh wieder in den anderen Modus So und nice, geh dann Daniel. über das Touchpad auf Adventure und nachher auf Ein bisschen rutschig. Ey, ich kann das Radio ändern. Dann mach auf Autopilot, wenn du dann auf der Dings bist. Aber wenn du bei dem Punkt bist, gehst du in den Heli-Modus und machst dann Autopilot an. Und dann musst du in den Frachtraum gehen und dann Du fliegst, glaub ich, ein bisschen zu weit, Murat. Ja, Und ich gerade auch gemerkt. hoch! Aber auch nur ein little bit. Ein bisschen zu viel, ja, ich weiß. Ja, nur so irgendwie 3-4 Kilometer zu weit. Ja, es ist ja nicht so, als ob ich mit dem Flug schon 100 Mal geflogen wäre. Und das hat Style. Nice, nice. Und der Punkt Das ist ist irgendwie doch auch der weg. geile Punkt dort. Nein, der ist schalt- weg. Achso, ja, dann da, wo ich gerade bin, macht dort den Heli-Modus an. Ja. Geh dann Und wir sind auf einem Zuschauer und haben eine kommentierte Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, Kommentieren. Bäm! Er klappt. Dann Geil. in den Lagerraum und du kannst die Okay, ich bremse da mal. So, dann warten wir da mal schnell auf Brudi Zaubermann. Und in der Zeit check ich mal kurz meine kommentierten Kommentare. Du bist schon Ja, am was Ende. ist sie? Nö, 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 nö. Ich bin einfach nur ein, zwei Checkpoints vor dir und warte hier. Spawnpunkt. Ich komme hier nicht durch das Loch, du kannst ruhig weitermachen. Ich bin zu Ja, ja, du darfst lass schon nicht dir sterben, Zeit, Murat. Digga, lass dir Aber Zeit. ich habe keine Ahnung, wie Mach ich so da Gönnung. wegkomme. Auf Also geh Autopilot in den und so. Heli-Modus. Wenn du im Heli-Modus bist, gehst du aufs Interaktionsmenü, dann auf So. Adventure und dann Jo, auf, Dragus, was geht, was geht? Herzlich willkommen. Wenn du das gemacht hast, gehst du rein in den Lagerraum, gehst dann auf da den Computer und dann schiessest du auf die Gegner, die dann dort rüberkommen. Um da durchzukommen, musst du einfach nicht lenken, ne? Nur Gas geben und da dich schön von den Wänden lenken lassen. Ah, Automatic Ja. spielen doch. Jo, Dann fliege ich wieder zu weit so. Okay. Du musst Mini-Automatic mal spielen, Alter. Ne. Gebe dir, Alter, gebe dir Automatic in die Fresse. Wie mache ich den Frachtraum auf? Mit viel Tasten. Nach rechts. Ah, ich bin ja schon hinein. Achso. Ja, dann gehst du da den Computer und nachher drückst du X. Wenn du einerseits tust. Oh, da kommt er ja. Geiler Shit. Jo, aua. Willkommen. Ue, Mobbing. Mobbing. Was jetzt, bist du abgeknockst oder was? Nein, ich chill da am Strand. Bist du mit dem U-Boot fertig oder wo? Ja, du Kommen musst jetzt gleich. da landen. Dann muss ich einsteigen, nachher musst du zum Flughafen fliegen. Nachdem du mich mitgenommen hast. So, komme, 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 komme. Hui, I believe I can fly. Into the pipe where I stay high. So, flieg los. Oh, zauber mal, jetzt läuft's aber. Bei mir nicht. Ah ja, ich schau Was war schnell das denn? Ich weiß es nicht. Ich glaube, ich habe irgendwas falsch gemacht. Bin mir nicht sicher. Fliegen! Ja, Nein, ich trifft Helis nicht. Ich mag das Auto nicht besonders. Ich hasse das Auto. Alter, ich denke, Dann bin ich nicht der Einzige, sehr gut. Ist egal, ich bin Hier auf eben diesem scheiß Haus gelandet. Senkrecht-Modus, also sind wir schneller als Was Helis. bist denn du da auf dem Haus? Nee, ich hoffe. Hui! Fliegen! Nice. I did it, I got the point. So, ich glaube, ich habe kommentiert, das Kommentar von Kommentieren, der Kommentieren, der Kommentieren, der Kommentare kommentieren und ich wurde überholt. Jo, Sherry, was geht? Good luck auf dem zweiten Platz. Fies. Als hätte sie's geahnt. Whoa. Ein Moment. Ich komm gleich wegen kommentierten Kommentaren. Einen Moment, meine lieben Zuschauer. Einen Moment. Es wird gleich zurückkommentiert. Well. Rutschig. So, und Zaubermo hat gewonnen. Also, Melissa hat geschrieben, was hat er für einen Zauberstab? Also, ich habe einen schwarzen Plastik. Ich glaub, seine ist eher weiß. Wie geht's? Ja, gut. Und dir, Sherry, wie geht's dir so? Melissa, also zum Zaubern. Ja, zum Zaubern. Der zaubert dir da ganz tolle Sachen mit seinem Zauberstab. Ich bin zu behindert, dich im Community-Tab zu erwähnen. Ah, das macht doch nix, Digga, das macht doch nix. Ganz ehrlich, du hast mir jetzt letztes Mal so fett geholfen, Alter. Ich bin dir jetzt noch so hart dankbar dafür. Ja, da habe ich noch eine Benachrichtigung von YouTube bekommen. Herzlichen Glückwunsch, Ausrufezeichen. Zauber Mahadi hat dein Video mit seinen Abonnenten geteilt. Ja, dann Dankeschön, Brudi. Dankeschön, nice. Da kommen noch um die drei bis vier Benachrichtigungen. Alles klar, Dankeschön, danke dir. Also Murat, es ist eine Ah, Million finde ich geil. dazu Das bekommen. feier ich. Hä? Und Cherry schrieb zum Ende des Monats gut. Aktuell mies, aber wird schon. Ja, scheiße, scheiße. Ja, dann gute Ich Besserung. mute Ich mal die hoffe, dass anderen es zwei, sonst dann höre ich Ende nicht. Monat da Ja. gut ist. Wir können auch andere Party gehen, wenn du willst, Ja, Murat. Verpiss dich, Alter. Nein, der Murat bleibt da, aber du verpiss dich. Jetzt bin ich aus der Party geflogen. Ah Mann, weißt du, dann will man dich mal mobben und dann geh ich einfach raus. Mobbing fehlgeschlagen. Der Wagner. Willst du nicht einen anderen kaufen? Willst du den X21 holen? Lass ihn den Wagner holen, wenn er den Wagner holen will. Wagner ist ein gutes Auto. Ich hab den verkauft, das ist voll scheiße gewesen. Viel zu wenig Nein. bodenhaft. Der ist geil, Alter. Du musst mit dem Wallrides fahren. Also Das ich ist find geil. Wagner ist scheiße. Nein. Der rutscht viel zu leicht weg, finde ich. Nein. Also ich tue viel manche der Schießparty rein, Alter. Du bist jetzt Offline-Modus, lol. Ja, wurde rausgekickt, hatte Netzwerkfehler, deswegen bin ich auch aus der Party geflogen. Du hast Netzwerkfehler, aber dein Stream läuft weiter, lass es komplett. Story Mode? Ja, Mann! Jetzt wird Story Mode. Zocken wir GTA Story doch nochmal durch. Why nicht? Ja, stimmt schon, why nicht? Kann ich dann machen, wenn es dann heisst, dass GTA 6 veröffentlicht wird. Dann zocken wir nochmal so, bevor es kommt, GTA 5 Story durch. Stimmt, die habe ich auch nicht gestreamt. Ich will mehr, Alter. Opfer. Muss der kleine Bub ins Bett? Ja gut, es ist jetzt auch schon 6:30. Bro, Entschuldigung, ich bin sogar morgen um 5 6 ab. Uhr aufgestanden. Und da bist du selber schuld. Ah, Ja, der also Stefan will so neue gut Party. Wem Und gehört die Party jetzt? Dann lass bitte mal den Stefan ein. Bei mir ist schon nicht online. Hä, was? Er ist gar nicht online. Doch, der ist online. KP Smoker. Nein, ich sehe, ich bin mir nicht online. Ja, egal, schick mir mal Einladung. Jetzt muss ich suchen, warte. Weißt du jetzt einfach einen Vorschlag? Nein. Dann müsste ich ihn ja Weißt du, jetzt suchen. muss ich extra dieser Spielersucheliste. Ja und? Sonst müsste ich das ja machen und ich bin am Streamen, ich habe keine Zeit für das. Bei mir findet sie nicht, okay, ich kann nicht einladen, tut mir leid. Was ein asozialer Drecksack. Ich finde bei mir nicht. Wir chillen mal. Ah nein, stimmt, der hat dich ja blockt, darum geht das nicht. Voll. Da kann er vorgeschlagen. Und dann kann er höchstwahrscheinlich eh nicht in Dings. In Was ein Party rein. ehrenloser Pisser, Alter. Vielleicht. Na, macht Sinn. Soviel ich weiß, kannst du nicht in die Party sein, wenn du jemanden, wo du geblockt hast, dort drin ist. Ja, nicht der Pech gehabt. Bist du am Anfahren oder was? Ich muss noch So. ein Lobby finden, weil ich Nächste Map ist sonst nicht offen. starten kann. Ich schicke dir ein Ladin. Warte mal. So. Und hast du einen Zauberstab? Ja, ich habe einen Zauberstab. Sali, Sali. Schreib Also am ein Stefan, kleiner? Nein, falls du leider kein kleiner. Ich bin grad da, Murat. Ja, ist etwas, wegen etwas anderes drum gegangen. Ja, ich kann ihn müssen entblocken. Er damit soll ich mich kann wieder wählen. blocken. Hat Er er, ist trotzdem noch Schon. stumm gestellt, er hört mich nicht, keine Angst. Bis er sich endlich Ah, mal Melissa, du entschuldigt. hast leider einen kleinen. Okay, ja, ist schon schade, dass du müssen wir überhaupt selber einen klären. hast. Ja, das kann man sicher mal klären. An dem Tag, wo man das Last Place Video macht, dann klären wir das. Du hast einen. Ja, ich habe einen Zauberstab, ja. Ja, das habe ich. Ich habe recht gehabt. Ich habe recht gehabt. Auch die Autos sind nicht abgespeichert gewesen. Okay. Dementsprechend alles, was Nein, ich an dem kleiner. Tag Nein, leider sozusagen- immer noch nicht. Nein. Was, es hat dir nichts gespeichert, wo du mal gezockt hast? Ja, wann ist das gewesen? Ein Tag vor der Casino. Nein. Ja, Autos, Pistol und so. Aber dein Geld und so hast du noch gehabt. Ja, ich habe an dem Tag nicht viel Cash gemacht. Ja, aber trotzdem, deine Autos, deine Guns und so, die du gekauft hast, das Geld davon Nein, hast du Also das ist- am besten nimmst du irgendwie einen T20 oder X21 oder so. Weil ich muss auch sagen, wir haben an dem Abend ja auch ein paar Rennen Und gefahren, Zauber oder? Junior, hi! Hi, willkommen! 260'000 gehabt und als ich online gekommen bin, Casino-Update und alles gemacht habe, habe ich nur noch etwa Okay, was 180'000. nimmt man da am besten für ein Auto? Eben ein X21 oder T20, sowas. Murat hat eine Einladung geschickt. Wow, was für eine crazy Map machen Wieso wir so grad? viele Zauberer? Weil Zauberer toll sind. Ich mag Zauberer. So, ich werde jetzt Ja, der ist euch auch drei gut, wieder Digga. stumm. Der ist auch gut. Alles klar, Brudi, bis später. Nein, ich hab gefettfingert, ich hab nicht Jetzt ist bestätigt. unterbrochen wegen Netzwerk. Du hast was? Ja. Ich hab nicht bestätigt, also den T20 nicht bestätigt. Ach so, ja, aber eben, das Auto ist auch geil, wirklich. Mit dem kommst du auch gut durch. Hä, wohin müssen wir da, du? Da, Einfach hier. grad was weiter. Ah, du. Der, den du jetzt hast, der Davis T8, war lange, lange mein Lieblingsauto. Ich auch. Nein, sag nicht, dass die Server jetzt abgekackt sind. Wow. Ey Murat, wenn jetzt die Server abgekackt sind, dann regt mich das jetzt grad gar auf, Alter. Ja, weil da kann ich kein GTA Online spielen. Wenn die Server abgekackt sind. Na gut so. Come on, you can do this, Yucatan. Ja, wahrscheinlich auf meine Dings. Spider-Man. Ja, Mann. Ich hab von meine Lobby Dings abgekauft. Oh, Smoker schaut jetzt zu. Hallo Smoker, du Spanner. Ah, das ist Zaubermann. Hey, hallo Zaubermann. Salü. Freut mich. Ja, cooles hier. Hier hat Remo 20 Abos mehr. Bam, auf einen Schlag. Eine Nacht. Ja, du. Das ist doch klar. Come on, Brudi. Hui! Haben mal eben den Ah, ja, Stock kannst du gewechselt. So ein Oh, Dreckiger, hi, was ist das denn willkommen. jetzt? Na, alles gut, Digga? Dann müssen wir hier hoch, nee. Nee, nee. Aber doch was Nein, wir müssen da durch die Spirale durch. Mann, das hat mich schon gefreut, weil du auch da oben warst. Nein, ich habe gerade nur denselben Fehler gemacht wie du. Nein, Digga! Tja, da lernt einer fliegen. Wieder ist überall kein Checkpoint. Ja, der ist erst ganz am Ende von dem Ding. Was für ein Dreck. Nein. Oh. Ja. Da kann ich jetzt gerade nur Zauber mal wiederholen. Was ein Dreck. Was ist Was? Bist gerade abgebrochen? Safe, wir haben den Dreck von Fortnite abgeschaut, Alter. Ohne Spaß, das ist dasselbe. Nein, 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 nicht schon wieder. Oh! Nein! Ich hätte so eine Rampe gleich runtergeschubst. Ja, diese Stoppschilder sind auch nicht echt assi. Alter, mein Auto macht da Eyes of Wayne's World. Ciao, wing! Ich hab's first try Ja, geschafft, ich kann das. Ich hab die auf DVD gehabt. Wayne's World 1 und 2. Die zwei in ihrem Keller und ihre Fernsehshow, oder? Ja, Mann. Wayne's World, Wayne's World, da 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 da. Was ist Murat? Es ist nur verkackt gewesen, aber so geil. Ja, aber das ist auch so etwas, das kannst du dir einfach nur stoned reinziehen, Mann. Ja, Mann. Ja, stimmt. Als ich es nicht gestoned angeschaut habe, habe ich es voll gefunden. Man, was ist das für ein Scheiß? Ja, voll. Ich habe eben auch mal den Fehler gemacht und mir Wayne's World reingezogen, wo ich gerade nichts zum Smoken hatte. Okay. Ja, Ja, das ist anders rein. Ja, ist ein bisschen lame dann. Es ist wie die zwei anderen, ich weiß nicht mehr, wie der Film heißt, Ja, wo das sie auf einmal so in einem Gewächshaus eingesperrt sind. Mit vielen anderen und dann machen sie dort Party. Dann haben sie doch irgendwie einen Ausgang aufgemacht, aber die wollen trotzdem nicht raus. Und so, ja. Puh, keine Ahnung. Es war auch mit dem alten Schauspieler gewesen von Hey Mann, wo ist mein Auto? Okay. Besser Weiß gesagt, nicht. die zwei gleichen, die gespielt haben, es sind genau die zwei gleichen Schauspieler gewesen, die, ah scheiße, wie heißt der Film wieder? Oder so nicht ein zu, Dreck. der Film, Aber hast schon einen Scheiße. rechten Vorsprung, Digga. Der Stifler ist dabei Ah nein, gewesen hast und du ein gar anderer- nicht. Okay. Fuck, wie heißt die wieder? Denk dran, beim Hochfahren tippeln, ne? Ey, so ein Scheiß, Digga. Jetzt bin ich irgendwie. Genau, mit den Dudes. Leg dich nicht mit den Dudes an oder mit den Dukes an. Ach so, ein Duke kommt selten allein. Genau. Aber der Film, nicht die Serie. Ja, voll, voll. Dann sind alle eben so in einem Ah, die machen Gewächshaus eingesperrt und dann machen sie dort so fette Partys und alles. Boah, das weiß ich nicht mehr, habe ich schon hure lang nicht mehr gesehen. Ich mag mich nur noch an das geile Auto erinnern. Voll. Eben, ich weiss So, aber immer noch, I did it. First try, bang. Ein Duke, es kommt selten allein heißt, aber das sind die gleichen zwei Schauspieler gewesen. Ja. Weil eben bei der Duke, die haben noch eine Schwester, aber sie ist in diesem Film dort nicht dabei, glaube ich. Es ist so lange her, ich weiß nicht mehr genau. Wie du schaffst es First Try. Ja. Ich war jetzt schon den 10. Versuch gefühlt. Beim 20. gebe ich auf. Nee, das packst du schon. Einfach nur Nein. tippeln. Tippeln nicht des Rätsels Lösung. Schön, schön. Was für Hurensöhne, dieses Auto kann nichts, Digga. Nein, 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 mit dem Auto geht es schon. Nein, geht nicht. Geht. Glaub mir, das geht. Bei dir schreit irgendjemand irgendwas mit Taco rein. Oh, Taco. Ja, ich habe ja eigentlich die Taco-Maske, aber die habe ich gar nicht auf. Ja, schon länger nicht mehr. Ja, jetzt bin ich Erdbeerli. Ey, so ein Jo, Rotz jetzt Fabi, schon was wieder. geht, was geht? Kommentiertes Kommentar. Deine Maske ist creepy. Du findest mein Erdbeerli creepy? Oh, aber mein Erdbeerli ist doch voll süß. Schau. Das ist doch voll herzig. Ich sag nicht. Ja, viel Spaß, wenn du nachher die Zitronenmaske siehst. Ey, wie hoch geht denn die Scheiße? Hoch. So, ich hab dir mal mein Auto gebracht. Damit geht's vielleicht ein bisschen einfacher. Einmal Taco, immer Taco, du Erdbeeren-Nerd. Oh, Nerd, ach Warte so. mal, nimm mich mal Mittwoch, nimm mich mal Mittwoch. Das geht leider nicht, weil Das geht. du, Safe, das ja, geht. warte, ich zeig dir, was passiert, wenn ich jetzt mit dir einsteige. Steig noch mal ein hier. Was ein Dreck. Voll abgehoben von dir. Und auch falls ihr Freunde und andere Spieler sperrt wegen dem Auto, Aua. in den Rennen können sie euch trotzdem alle klauen, in dem GTA-Modus. Also, du hast den schon getuned, oder? Meine. Den Devastier. Ja. Okay, dann verstehe ich nicht, wieso. Aber nicht auf vollste Stufe, also nur so ein bisschen. Ach Ey, so ein so. Dreck, Digga, ohne Spaß, das ist nicht GTA, das ist irgendein Rotzgame, das ist hässlicher als GTA, als Fortnite, dieses Spiel, ohne Spaß. Mann. Ja, Fahrphysik Ah, braucht Übung. Ich habe eine ganze Woche gebraucht, bis ich das schaffe, wo du jetzt versuchst. Was er versucht Also- hat. Genau, auf die Rampe zu kommen und dann die Spirale rauf. Ich habe eine ganze Woche Übung gebraucht dafür. Und der Murat, er ist Babo. Er hat sie nicht mal einem Abend geschafft. In einer Stunde, nicht mal. 10 Minuten. So. Ja gut, soll ich dann etwas Einfacheres öffnen? Ja, keine Ahnung. Aber nichts mit Wallride, Alter. Ohne Witz, das ist der größte Dreck, den ich jemals gesehen habe, dieser Scheiß. Das ist reine Übungssache, Digga. Danach ist das einfach nur noch saugeil. Und es stimmt, es Ich kommt wirklich liebe auf Wallrides. Hui! Was machst du denn da? Ja, ein schöner Abgang. Macht Raubüberfälle oder so. Oder Gefängnisausbrüche. Nee, Digga, das. Nee. Das hab ich schon zu oft gemacht. Gefängnisausbruch sicher nicht. Aber ich kann mal gucken, was wir machen können. Oder willst du ein bisschen Casino gehen? Nein, Digga, habe ich noch weniger Geld. Ja, mit dem Roulette hast du Glück oder nicht Glück. Ja, das ist überall so. Du hast überall entweder Glück oder nicht Glück. Das ist ja Sinn und Zweck von Glücksspiel. Ja, aber im Roulette kann man gerade 5 Mille wetten. Ja. Aber ja. Ich habe ja auch 80.000 Verlust gemacht. Ah, 80.000 sogar, nicht 60.000, Entschuldigung. Okay. Nein, stimmt, 80.000 habe ich eingekauft an Jetons, aber ich habe ja für 37.000 noch die Maske geholt. Wallrides sind geil, da werde ich feucht, schreibt Fabi. So, okay. Machen wir mal Job spielen. Gut. Zauber mal raus. Okay. Bis dann. Alles klar, Brudi. Zauber mal ist wieder da. Jo, willkommen zurück. Ah, vielleicht nicht Tippfehler oder irgendwas. Das ist oft, wenn ich online bin, haben wir alle Not-Typ-Probleme in der Party ab und zu. Ich weiß auch nicht wieso. Mich hat der Bambusschwert und wurde gekickt. Jo, Ja, ich bin schön, grad zum schön. Strand. Machen wir ein bisschen Overtime Rumble. Voll. Ich kenne das noch nicht so. Aber, Doch, das kannst du so. Ah, kenn ich's schon. Das kannst du. Ah, ist das das mit der Art Bowlingbahn? Ein paar unten, die anderen oben? Nein. Okay, nein, dann, ja, ich komme nochmal drauf. Ich sehe. Ja. Keine Angst, keine Angst. Das wird schon. Voll. So, und ich habe kommentiert das Kommentar von Kommentierenden, Kommentierende, Kommentierende, Kommentare kommentieren. Fabi, dann ist was falsch mit dir. Ist so. Und Fabi hat wieder Internet. Nice. Nee, Taco weiß, was ich meine. Absolut, absolut, alles gut, Wo alles gut. fliegen Sie zu mir? Ist es eine Sie oder er? S. Oh Mann, Fabi, Beste. Nice, nice. So, okay. Dann machen wir da mal. So, für Du hast Meister ja nicht ausfahren, Cash. Mura. Und so. Ja. Und da, dass die Leute gechillt sind, hauen wir direkt mal Blue Ark rein. Aber mir das nicht hören, aber die hören das. So. Ah, Fabi. So. Smoker tritt schon bei und da mache ich noch von letztem Job. Alle von Ja, wo letztem ich gehört, Job. du bist schon in den Optionen mit Radio einstellen. Ach so, ja, sicher. Sí, señor, diese gute Entscheidung. Das gibt 10 Punkte für Gryffindor. Ja, das ist Sabotage. Du hast Blue Arc eingestellt. Wir kommen rein und es ist auf Worldwide FM. Da fick. Das ist so gemein. Hallo, hi Elias. Genau die Strecke kann ich, ja Mann. Mensch, Nicht gut. Transgender. Muss, okay. Letztes verstehe ich nicht, aber Fabi, nicht aufregen, alles gut. Kennst's doch. Zaubermarkt, kommst du? Ja, nein, ich verballer jetzt mein Geld hier in der Scheiße. Ach so. Ah, ja, komm doch besser hier ein Was für bisschen ein- Geld machen. Ja, warte, ich habe noch Coins von irgendwoher. Hä, wieso kann ich nicht an diesen Drecksautomaten gehen? Hallo. Ich stehe hier vor diesem Automaten, kann nichts machen, ich kann mich nicht bewegen oder sonst. Lad ein Onkel Taco, alles klar. Einen Moment, einen Moment. Hoppala. Ja, ich habe ein Messer. Freunde. Freundeliste. Hä? Warte. So. Geht nicht einladen. Dings will mit mir noch das Dings machen, Akt 2. Ja, er mit dir. So. Dann lad dir beide mal neu ein, bitte. Ja, wartet Sie bitte. Warte gerade. Alter, das hat aber noch hure viel in dieser Party. Aber ist denn das jetzt jeder gegen jeden? Ah nein, Ja, Team und es kommen aufgehoben. nochmal zwei. Voll. Ja, will jemand, Weil das wäre Ja, auch sehr. lustig, wenn da Einladen. jeder gegen jeden könnte sein, in diesem Modus. Jemand, wo relativ gern Ja, das sein wäre nice. Plastikflaschli am Maul dran hat. Na, oder jetzt hat er kein Plastik. So, ja, dann sonst machen wir mal da, oder? Im letzten Punkt, oder? Dann siehst du jeden, der genau den Punkt will. Und wer vorher dort ist, der hat verloren. Akt 2 oder nein, du kannst nicht allein machen, du musst das zweite machen. Oder sie das Boxenproblem oder wie das immer heißt. Okay. Dafür musst du eine Basis haben. Jay, kannst du mir einen Gefallen tun? Ja, Ach so, meinst du mich? vielleicht. Kommt drauf an. Was willst du? Ja. Ah, Smoker, komm jetzt aber nicht hier oben rumwarten. Okay, ich fahre auch gerade. Digga, was ist das gerade gewesen? Ist das gerade eine Atomexplosion gewesen? Hallo. Ja. Wie geht es dir? Immer wieder gut, wenn man wieder Internet hat endlich. Mann, Alter, was passiert bei Immer Kombo. explodiert oder was macht er? Und sind das auch alle, die gerade bei dir im Stream sind? Hä, was? Sind das auch alle bei dir, die im Stream gucken? Yep. Was? Hier ist die Party. Ich muss Bro, noch was machst du mit dem Headset? Ja, ich suche eigentlich das andere Adapterkabel, aber mir fehlt irgendwie, ist das weg. Okay. Irgendwie ist es abhanden gekommen. Das ist ein neues Headset, aber irgendwie fehlt mir das Kabel. Okay. Ey, Alter, du vergewaltigst meine Ohren, Mann. Voll. Wo bist du? Hallo. Jo. So, jetzt habe ich mir wieder ein anderes Headset. Ich finde das Kabel nicht. Das macht man nicht so lang. Ja, Was? hey, da unten ist es schwierig, dass man dort auf dem 5 bleibt, wenn man zu schnell kommt. Ist mir gleich, stress dich. Ach so. Wo hab ich Danke denn? für dir, dass du auf dem 4 geblieben bist. Ja, Digga, hättest mich also schon wieder weggehauen, du Schwanz. Ja, hättest du auch können versuchen, Hilfe zu checken. Indem du hinter mir fährst? Ja, logisch, das ist ja voll easy, gern doch. Es kommt nur darauf an, wie du wieder eine Kurve nimmst, dann wäre ich wieder sehr schnell vor dir gewesen. Ach, komm. Murat, Du hast recht Speed drauf gehabt. Jay, Ah, dann machen wir jetzt die dritte und nachher mach ich es mit dem Zauberdings. Was ist? Wer ruft Jay? Wer will was? Busa. Busa, reg dich ab. Nein, Mann. Doch, Hab ich Mann. grad Loser verstanden, oder nicht? Wusa. Nein, nein. Ah nö, ah das ist ja Verarsche. Ich wollte die Rampe nehmen, um ein bisschen Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3, alle durchjumpen. Aber nein, da hat's Bremsen. Hab ich vergessen. Fuck. Fahrt ihr schon oder wohnt ihr schon? Wir kleben schon. Ich komme gleich wegen kommentierten Kommentaren. Einen Moment. Hallo. Ja gut, dann halt nicht die 4 Punkte. Oh, das ist doch geil. Scheiße. Weißt du, ich kann jetzt gerade wollen den Vierer nehmen. Los, jetzt schubst ihn da runter. Scheiße, ja eben, ja, nein. Nein. Schubst ihn runter. Nein! So. Ja gut, dann machen wir das halt so, wenn du mir den Vierer nicht gönnst. Also Melissa hat gesagt, Twitch, Zauberjone A, nochmal die A, Zaubermaus Stuhl jedes Mal, Nein, wenn ich habe ihn falsch verpasst. Murat von mir. Ich höre dich im Fall hure schlecht. Aber bis rot ist. Nein! Mach doch das nicht! Also nach dem gehe ich auf. Nein! Ja, wieso? Nein, Oh je. weiter runter. Also Murat, für dich jetzt noch Mille und dann bin ich weg. Ach, Also ich mache jetzt noch mit Jay und wer auch immer und Zaubermann und so. Ich mache jetzt noch Mille mit Murat und dann bin ich weg. Okay. Schon. Ja, geh noch raus. Und Ach. posten. Hey Remo, Ja? was ist das überhaupt? Was? Die da am Fahren sind. Ach so. Da, Alter. Das ist so. Ja, man muss halt einfach mit diesen Fallschirmautos da go Punkte holen. Okay. Und Also gibt es Punkte, wenn du stehen bleibst oder wenn du nur drüber fährst? Wenn man drauf kommt. Ja, was? Ja, du musst Minimum 3 Aber Reifen es drin es haben. dauert, oder wie? Du musst mindestens mit 2 Reifen das Ding berühren. Nein, 3 Reifen. Also über 3. Ah, Smoker, du bist ein Missgeburt. Du musst einfach voller Karacho in ihn reinfahren. Als ich so was am Wochenende habe ich mit meiner Nachbarin immer Bin gezeigt. ich dir auch noch gewonnen? Ja. Also alle, was erwartet. Alter, noch der knapp nicht getroffen. Ja, die Mission ist. Naja. Hast du vielleicht die Glocke deaktiviert, wenn das streamt? Gell, Murat, die Mission ist langweilig. Ja, je mehr aber Spieler, das ist umso ja lustiger also, eigentlich. Man muss darum einfach stört mich nicht, dass es langweilig ist. Stimmt, wenn immer Nein. zu viel. Boah, der andere bremst gerade so heavy ab, du. Gönn dir die 5 Punkte. Ah stimmt, man kann da ja auch nicht mehr jumpen. Ja, das ist mein blöder ein Punkt. Ich wollte trampen, ich habe vergessen, dass der Bremser hat. Egal, Runde 1 gsi. Oh, what? Wie viel hast du eingestellt? Ah, nicht so viel. 5. Murat, du bist gerade abgestürzt. Hä? Du bist nicht in den Autopilot gegangen, oder? Doch. Ich habe Autopilot Aber gemacht. das Casino ist saugeil. Ja, ich finde auch. Ich habe Autopilot gemacht, sonst hätte ich ja nicht vom Cockpit weg können gehen. Du kannst. Aber Du hast schon gemacht. Flugzeug. Hä? Ja, Wieso beim sind Heli. Aha, weh, du kannst mitspielen, so geil. Ja. Du musst da auch den Touchpad drücken und dann wird Helikopter. Nein, ich. Nein, ich habe Ich das sage, ja selber ich. nicht gemacht, Autopilot im Heli. Ja, aber das sind nur einige wenige Sonderfahrzeuge, wo du kannst das machen. Ich glaube. Das ist so gemein, jetzt sind es 2 gegen 1. Ja. Ja, nein. Fahret vor, fahret. Augen auf, ich komme! Scheiße, so habe ich jetzt nicht wollen landen. Hallo. Entschuldigung. Hi Remo. Oh nein, du Wichser. Come on, Digga. 2 gegen 1. Yeah, Mann. Lass ihn Du mal weißt den gar nicht, was ich jetzt schon für Aggressionen gegen dich habe. Fuck. Hä? Nicht mit. Okay. Ist der Rally jetzt wieder rausgeflogen? Nein, der verpisst sich amig auch einfach so. Tja. Kann ich nichts sagen. Boah, scheiße, eigentlich den gerade verschieden. Das war knapp. Das war knapp. Ja, das war alles mit Auge. Voll. Nein! Scheiße. Easy. Wieso wartet ihr jetzt da oben? Wir müssen warten, bis der Smoker auch im Ziel ist. Es gibt ein paar Overtime Rumble Strecken, das wären extrem schwierig. Yep. Weil da haust du dich 100 Pro runter. Der Letzte, der kommt, ist dann sozusagen der Sieger. Bam! Hallo! Ich habe damit gerechnet. Ja, danke, danke. Bitte, bitte. Mal wieder gern. Scheiße. Nein, du hast es so geschafft, wieder aufzubremsen, das ist cool. Du bist stehen geblieben, ha? Oh, er ist auch stehen geblieben. Ficke. Mit wem redet ihr? Mit Surfing Crazy. Okay, ich höre ihn nicht. Ich lese nebenbei auch den Chat von Jay. Also, wenn Zaubermarke, glaube ich auch nicht. Oh, alles klar, danke. Zaubermann. Nein, ich höre ihn. Nein, ich höre ihn. Ach übrigens, Jay, meine Werte Ich meine, sind, ich höre habe ihn ich nicht. letztens abgeholt. Okay. Und, alles gut? Ich bin mehr Frau als Kerl. Ja, eh, läuft doch. Das erklärt, warum ich Frauenbeine habe. Ja, und das erklärt, wieso du an mich so zickig bist. Das liegt ja nur an dir. Ja, okay, stimmt schon. Das ist meine Schuld. Hat der Dings mir vielleicht gestummt? so, oder? Maybe. Smoker, guck mal nach unten. Ja, wisst ihr nicht, wie man lange oben nach oben Doch, aber es ist scheiß unnötig und einfach nur nervig und lame, Smoker. Oh. Nein, ich muss das machen. Zwei gegen einen. Entschuldigung. Und ich bin gerade froh, ich bin immer noch 3 Punkte über euch. Hey, heavy, heavy. Scheiße, ich bin viel zu hoch. Wow. Komm schon, komm schon. Oh je. Hehehehehe. Nein, komm schon. Phoenix. Oh, du blöder Wagen. Arsch. Danke. Nein, doch nicht. Ah, Ja, schön. wieder rückwärts. Gut gemacht, endlich. Und siehst du, ich bin nur mit 2 Reifen drauf gewesen. Ja, okay, dann geht 2. Also jetzt habe ich keine Chance mehr, wenn wir es nicht versauen mit beiden je 4 Punkten. Habe ich schon Jo, etwas anderes will ich auch nicht. verloren. Sag. Scheiße. Nein. So, was? Danke. Scheiße, warum machst du das? Weil ich Lust dazu hatte. Ja, aber jetzt nicht nochmal. Ja, du, lass es! Gib dem nicht immer Nein, Anschwung. Ich will mich abbremsen. Wieso? Ich wollte mich vor ihn setzen. Sabotiert die Sabotage. Ah, aber heftigst. Aber weißt du, das Problem ist, er sabotiert auch mich. Scheiße, jetzt habe ich nicht gehabt. Nicht so, ja, wenn Fliegst du rum? Oh, Ach, da unten. Oder da kannst du falsch gleich ziehen. mhm. So wie es aussieht, schaffe ich es noch dort rüber. Braucht einfach Ach, das schaffst du nicht. Nur doch. Easy. Ich ziehe sogar bereits runter. Ah, sterbet doch einfach. Hallo. Wo seid ihr? Da, wo du nicht bist. Bitte boom. Nein. Ja, Mann, block ihn, bremse ihn aus. Ja, Mann. You can do this. Go, Fabi. Do this. Do it. Ausbremsen, die Sau. Ausbremsen. Stopp ihr ihn. Du. Was ist denn da los? Die Verfolgungsjagd geht weiter im Schneckentempo. Da unten. Nein! Du Arsch! Ja, Mann. Schön. Gerade in perfekter Sekunde, Millisekunde hast du mich verwünscht, dass mein rechter Reifen kein Grip mehr hat. Geht Ja. dir nicht. Hm? Entschuldigung. Ah, cool, bist wieder da. Hey. Ja, jetzt macht's wieder auch viel mehr Spaß. Hey. Fabi. Ehrlich, doch. Yeah. Okay, noch eine Runde. Wie das gerade tönt hat. Ehrlich. Doch. Yeah. Voll motiviert, Bro. Meinst du das wirklich ernst, Stefan? Musst dich nicht zwingen, das zu sagen. Nein, er hat es mir jetzt gerade gezeigt, ja. Weil er gerade kapiert hat, wie er. So. Aber nein, jetzt kann. Ah nein, nicht. Ey, komm. Wer will noch dazu kommen? Mir helfen. Oh, kommentiert den Kommentar, ich komme. So, ich bin Ich kann mal das weg nicht für lesen, grosse ich muss was bist du? Okay. Ah, das ist Russisch, ich verstehe kein Russisch. Und Mr. Rockstar, herzlich willkommen, Digga. Der hat schon vor einer gefühlten Stunde reingeschrieben. Ja gut, So. 10 Minuten. Ja, der hat geschrieben, dass, Digga, wieso bekomme ich keine Benachrichtigung mehr von dir? Oh, ich weiß nicht. Glocke aktiviert? Sonst kann ich dir da leider auch nicht groß helfen. Wenn die Glocke aktiv ist, müsste das ja eigentlich jedes Mal gehen. Nein, ist bei mir auch so, die geht einfach nicht raus. Man kommt erst, wenn das Stream auch. Ja, okay, aber dann ist das das Problem von YouTube, ja? Scheiße. Da unten sind sie, da, im rechten Ecken. Ah, du Sack. Yes! Ah, du. Oh. Yes, schön. Bin stolz auf dich. Das war? Okay. Einen Moment. Ich habe heute auch mal wieder, nach langer Zeit endlich mal wieder gestreamt gehabt. Heute mal World of Warship gestreamt gehabt. Aber eben war dein Internet futsch, oder? Ja, einen ganzen Monat. Oh, scheiße. Ja. Ja, schon Vodafone halt. Ja, egal. Das ist nicht normal. Bezahlt So, hast du ja, oder dein Abo und alles. Also, dafür haben die mir 10 Euro berechnet. Ja, ist eine Schweinerei, da ja alles nichts läuft. Ich hätte gar nichts bezahlt. Hätte ich am liebsten auch nicht. So, da bin ich wieder. Jo. Scheiße, aber wir sind zu langsam. Scheiße. Viel zu langsam. Nö. Schauen wir mal. Okay, weil ich war mit dem ja, rechten, Mann, ich war mit ja, dem rechten ja. Aber knappe Sache. So. Hallo? Digga! Ja, nicht schlecht. Was war das denn? Du bist gegen meinen Fallschirm geknallt, den ich aufgemacht habe. Wow, wo, oh, du. Nein, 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 nein. Was ist Smoker out oder was? Ah, die Sau hat mich doch hatte mich verwünscht. Naja, ein Punkt. Scheiße. Ah, das schaffst du noch. Voll. Aber auch nur immer per Glück, dass mein Auto weiterfährt. Wenn ich so ein Bruchlandung mache. Ja, du machst doch gerne Bruchlandlicht. Oh, er hat dich gerade Daniel Düsentrieb genannt, Bitch. Sie, Naja, ist ja auch- sie, Entschuldigung, sie hat dich gerade Daniel Düsentrieb Ist genannt, geil. Bitch. Wenn ich sie wissen hätte, fuck man, was ich erfinden würde. Warte noch 3 Jahre, dann habe ich meine Geschlechts-OP. Ah nein, warte mal, das ist der Quack, der Bruchpilot, ja, stimmt. Entschuldigung, er hat dich Quack genannt. Schon Spaß. Ich bin Daniel Düsentrieb. Ich hab wieder durchgeknallte Schlitzohr. Nein, Wissenschaftler von Donald Ja, Schlitzohr trotzdem. Versuch dir mal zu verarschen, das klappt nicht. Mann, Smoker, was machst du denn so weit hinten? Bist du feige? Komm nach vorne. Ich brauch Punkte. Bin ganz alleine. Ui. Scheiße. Hat nicht geklappt. Tja. Ja, ich habe eh verloren, auch wenn ich jetzt nur noch 5 Punkte hole und noch nichts. Ja, das ist so. Auch mit vorher. Also. Ui. Tja. Nein, Scheiße. Nein. Ja, umdrehen. Umdrehen. Los. Und stehen geblieben. Ja. Wie mies. Juhu. Wie viele Runden habt ihr eingestellt? Ich hoffe nicht mehr als 3. Ihr wisst ja, ich mag euch, ne? Ja. Aber kriege ich Gut. auch ein paar Runden, damit ich ein bisschen Cash bekomme. Nein. Alles meins. Du hast mich zu fest gemobbt. Du musst jetzt kein Mitleid erwarten. Was zu fest gemobbt, wenn du immer so schnell losfährst und deinen Fallschirm nicht im Griff hast. Kann ich nicht dafür? Was für mein Fallschirm nicht im Griff? Ja, das ist ein Rennen, du musst nicht als Erster los, das ist das Ding. Ja, weißt du, Digga, jetzt überleg mal. Wenn alle so denken, dann warten einfach alle die ganze Zeit immer nur dort oben und... Ah, komm, dann können wir gerade etwas anderes spielen. Der frisst halt den Fallschirm vom anderen. Ja, die Leute da oben hätten es wirklich nur so sollen machen, dass man vielleicht 1, 2 Sekunden kann dort oben warten, Maximum. Und falls man nicht fährt, dann explodiert man, oder? Das Ja, ist siehst du, das wirklich denke ich mir eben auch und darum fahre ich immer direkt los. Ja, das habe ich mit dir vorher auch, was du gesagt hast. Ich habe nur meinen Fallschirm im Griff gehabt, statt gerade füre gehen. Jetzt warte ich Digga, lieber. ich weiss auch, wie ich eine halbe Stunde kann da oben rumschweben. Aber es ist langweilig. Um Ja, das aber geht's nicht. Ich spiele nicht um eine halbe Stunde lang in der Luft rumschweben. Ich will auch ein bisschen Money. Ich mach's nur wegen dem jetzt. Ja, wir Ich können weiss ja nachher, denk ich, noch mal eine Runde machen, ist ja kein Problem. Ja, sag ich ja nicht. Ja, aber du tust gerade so. Chill, scheiß doch einfach drauf. Hau aber, was du kannst abhauen, und sonst fahr einfach normal. Nicht da stundenlang rumschweben, Mann. Du hast... Genau, eben, Was? zwei Reifen langen nicht. Ein bisschen mehr als die Hälfte vom Auto. Aber gemein. Ja, ist aber unterschiedlich, Digga. Ich bin auch schon teilweise so gut wie gar nicht auf dem Ding gsi und han bekommen. Ja, vielleicht eben mein einer Reifen war in der Luft gewesen, weißt. Ich sehe dich. Du kriegst mich nicht. Hallo. Schön, das hat funktioniert. Ui, Hey. geil. Hab ich dich noch vorher runtergekickt? Juhu. Verpiss dich. Scheiße, ich hab zu wenig Speed. Ja, gibt gleich noch Punkte. Ja. Ja. Ist mir egal. Dann hole ich mir den Punkt rückwärts. Egal. Oh du! Aber nein. Nein! Also, Ah, das glaube ich doch nicht. Jetzt muss ich noch weiter runterrollen. Ich rolle wieder. Was? Hey, lass mich auch rollen. Für dich. Oh nein. Langsam, aber sicher. Aber ich schaffe es nicht. Oh Mann. Aber ich Hallo. will auch weiterrollen. Wieso hast du auf einmal können weiterrollen? Yes! Du wärst noch mehr in der Wand blockiert als ich. Arschlöcher. Bei der Wand gibt es einen Baufehler. Wenn du jemand da reinrammst, zu stark, bleibt er da drin backen. Ja, du Du hast dich ja reingerammt. Ich hab Mich dich hast du reingerammt. Du bist drin backen geblieben. Du bist immer hin und zurück gesprungen. Was ist eigentlich mit Zaubermann? Lebst du noch? Ja. Ah, sehr gut, sehr gut. Fuck, die dreckige Lache. Hab ich mir auch gerade so überlegt. Das Ding ist, weißt, es ist nicht, weil er mich von oben verwütscht mit Fallschirm, dass nur meiner weg ist. Es gehen beide immer weg. Ja, einfach wieder rauf tun, ist doch kein Problem. Ja, genau, aber wenn der Karre auf einmal so mit Dach gegen runter schaut, ist das nicht einfach. Meh. Scheiße, Tschüss. Was mache ich gerade? Voll der Depp. Ja, Ja, Karma. Smoker, das passiert, wenn du zu lang fliegst. Und den Fallschirm nicht im Griff hast. Ich habe eh keine Chance, wenn er bei mir sind. Nee, So, das war's. Zaubermann, spielst du auch mit? Ja. Gut, dann würde ich sagen, machen jetzt du und Smoker ein Team und dann könnt ihr gewinnen. So, stelle ich einfach mal wieder schnell so die 5 Runden und alles ein, damit ihr auch schön euer Geld kriegt. Ja, und stell einfach sonst ausgewogen wieder ein. Dann schauen wir, wer das Team wird. Ja, jetzt haben ja ich und Fabi haben ja jetzt die ganze Zeit gewonnen. Dann macht jetzt doch ihr, dass ihr die ganze Zeit gewinnt. Ah, okay. Verstehst? So habe ich mir das gedacht. So gibt es bisschen Money für euch. Ist doch Ich kann schön. nichts versprechen. Ah, sei lieb, Fabi. Ja, nach ein, zwei Mal Ich bin versuchen. Ja, dann machen wir den in der Mitte da oben. Oder Oh. die mit der Rampe ganz rechts. Das sind die zwei geilsten, oder? Die sind alle geil. Jo, Voll. wir können eh alle mal machen. Ich habe die Liste dafür. Okay. Ich habe alle Overtime Rumble drin. Ja gut, das wäre ja auch nicht schlecht. Dann würde ich sagen, machen wir noch mal das hier und dann bist du dran. Yay. Bin ich dran. So. Gut. Aber Murat hat er nicht auch noch wollen mitmachen? Irgendeiner hat doch gesagt, der macht mit. Weiß nicht, Murat? Noch da? Dann fehlt uns wieder ein Sechster. Hm. Hä, wieso? Irgendjemand hat doch gesagt, der macht mit. Wer war das? Ja, Murat. Es ist ja sonst nur noch der Murat in der Party, der noch mitmachen könnte. Also. Oder Ja, war wenn das er der- dann da ist, dann bräuchten wir noch mal jemanden. Aber vorher. Voll. Egal. So, Zauber mal einladen. Einladen ist raus, mein Bruder. Ich muss sagen, Ja, Zaubermaus, dieser Name passt nicht zu der Person. Zaubermal. Wieso? Zaubermaus. Nein, nicht Zaubermaus, Zauberma. Das ist komplett. Oh, wieso nennt man. Nee, ich sag gar nichts. Schau, Du nennst dich mein Surferin kleiner Crazy, Ding war bei mir, ich also. habe meine Playstation eingestellt und alles. Ja, ich nenne mich War ich beim Surferin Namen, Crazy, da weil muss ich schnell pissen, gell? Ja, weil War du mein dazu kleiner stehst. Cousin da. Das ist die Idee. Hat Nein, weil irgendwas ich gerne Wellen reiten tue, eine Sie bin und crazy bin einfach. Ach ja, du kannst surfen. Ich kann surfen. Ich kann auch reiten. Ich kann Bob fahren. So, also ich hol mir schnell Essen. Bin grad wieder da. Also wenn ich nicht kann Skifahren und noch nie probiert habe mit Surfen, denke ich, ich kann auch nicht surfen. Also Skifahren kann ich. Ja, also Ich kann's, aber ich fall immer auf die Fresse, darum ich kann's nicht. Ich nicht, ich fall immer mit Schuss. Mit was? Mit Schoss? Mit Schuss. Was ist das? Mit Ja, Schoss? du nimmst einfach die Bretter vor heute gerade hin und fährst einfach geradeaus. Zaubermal hat die Party verlassen. Mit den Ski einfach geradeaus. Aber irgendwann Ja. hast du 300 km/h drauf. Und wie willst du bremsen? Gar nicht. Okay, ja. Du bist Extremfahrer. Deswegen war ich schon mal im Krankenhaus. Okay. Nein, ich hatte schon Mühe, weißt du, beim Lernen, die Ski ein bisschen so schräg wie ein Ja, V. bisschen schräg an. Und das machte bei Winkel. mir immer nur ein X. Pum, Pam. Ja, das X sollte man auch üben. Das muss man echt üben. Ja. Das kannst du am besten üben, wenn du Inliner So. fährst. Zaubermann, kommst du, Brudi? Ja, ich habe Ja, oft hast du gerade aus probiert, der Party aber verlassen. ich Ach, kann Bob ah, was? fahren, Schlitten fahren, Ah, was? Holzschlitten mit den Füßen lenken. Snowboard habe ich nie probiert. Aber eben. Ah, scheiße, Brudi. Ja, seine PS Kann ist ich überhitzt. skaten, kann ich auch nicht Snowboard fahren. Ah, fuck. Okay, alles klar. Ja, Digga, macht nix, macht nix. Falls du noch Bock hast, kommst du einfach wieder, sonst gerne ein anderes Mal wieder. Bist immer herzlichst willkommen. Stellen wir einen Ventilator an der Playstation. Und dann im Ventilator packst du hinten dran noch ein bisschen Eis, weil dann kühlt das schon ein bisschen schneller ab. Ja gut, dann werden wir noch auf den Murat warten. Oder? Keine Ahnung, ist der nicht gemutet? So cool, wenn wir jetzt nur noch drei sind. Ja, Digga, ich weiß, was du meinst, Alter. Und da sagst du die Wahrheit und nichts als die Wahrheit. Sauber mal, Brudi. Sprich, Den aus, was du meinst. sag es, predige für uns. Alles klar, Brudi, alles klar, kein Stress, ey. Alles gut. Mach hinne. Geh Aber dem nicht auf den Sack, ey. der Murat ist vielleicht gerade in der Hauptstory vom Spiel, weißt du? Wenn ich Keine das da Ahnung, ich hab ihn vorhin erstmal gemutet. Keine Ahnung, ich weiß gar nicht, warum ich den überhaupt gemutet hatte. Keine Ja, Ahnung. darum hat er dich nicht gehört vorher, ja. Er hat auch mal was gesagt, eben, er hört dich gar nicht. Und sagte mir noch eben wegen Zaubermann, er hört ihn auch nicht. Und er war The gerade fuck? vorher auf der Party. Aber ich hatte ihn komischerweise gemutet, ich weiß auch nicht, warum. Weil du ein Rassist bist? Da müsste ich dich ja dauernd muten, Taco. Jay. Ja gut, das ist... Ja, gut, ja. Du weißt aber, dass es nicht mehr okay ist, wenn jemand mit der Abstammung von deinem Volk jemanden mit der Abstammung von meinem Volk diskriminiert. Ja. Ja gut, ich mach da mal Start, mir ist es langweilig. Oh. Ja, wer will denn mit mir ein bisschen Cash bekommen? Weil ich muss diesmal gewinnen, oder? Ich glaube, die Entscheidung ist gefallen. Ich bin bereit. Also, ich speed einfach schon mal vor, ja. Dann könnt ihr euch da nachher Punkte wegsnacken. Ich habe mal ausnahmsweise mal das Seat gewechselt. Ja, wenn du gern dein Vierer nimmst, wir gehen schnell gern zu unseren Fünf. Ah nein, das ist ein anderer Team. Ja, sorry. Ah, das ist doch der da am Strand. Okay, fuck. Oh. Ich wollte Ich mich kann da noch dran vorbeimogeln. Ja, ich wollte nur dir ausweichen, zum dir dich den Fallschirm kaputt machen. Und trotzdem noch irgendwie leben. Jetzt, ich bin jung und hübsch, ich brauche das Geld. Oh nein, ich bin viel zu tief, aber... Nein! Bumm. Hallo. Nein, Oh. bin ich nicht nett. Ja, immerhin, du hast mir die Punkte gelassen, das ist doch nett. Wieso Ja, mache so ich mir ist das. verdammt nochmal immer die Mühe, mit dir Hochdeutsch reden? Du verstehst jedes Wort, was ich sag. Ja, freilich. Das ist eine gute Frage, 10 Punkte für Gryffindor. Mach dir aber nichts raus. Meine Oma hat auch immer Hochdeutsch mit mir geredet. Ich kann selber nicht sprechen, aber ich verstehe es. Okay. Juhu! Ihr Mobber! Ich hab nur Smog gemobbt. Ich Das kann nichts ist dafür, wenn er nicht Mobbing am Arbeitsplatz, du kleine Bitch, du. Ja, gerne. Ach, Alter. unser Teufel ist Bitch. Ja, du bist auch bitchy. So ein bisschen bitchy bist du, das musst du zugeben. Ja, manchmal. Ey. Hau ihn aber. Yes! Was machst du? Wir sind im gleichen Team. Sowas mit mir, ich brauchte die 5. Es war so verlockend. Ja, irgendwie schon. Eigentlich müsste das Spiel ein drittes Team haben. Am Ja, besten. Mann. Nicht nur zwei Teams, mal einfach mal so drei Teams. Nein. Ich noch ein Stück. Oh. Rassismus. Juhu! Ich fand das nicht Aber gut. was? Im anderen haben wir 10.000 bekommen. Da noch Und 5000. So gemein. Ja, bei manchen Maps kriegst du mehr, beim anderen wieder voll wenig. Das steht aber auch nirgends Glückssache. beschrieben oder so. Ja. Aber ist okay für mich. Alles gut, ich komme damit klar. Sabotage. Wieder da. Hallo. Hä? Nee, dann kannst du im nächsten Rennen Ja, das wird nix, Smoker. Ne, das wird nichts. Ja, ich weiß nicht, mein Auto hat irgendwie per Bögen die Hälfte vom Gas gegeben. Jetzt liege ich noch vorne. Was ist los mit euch? Smoker schuld. Der hat die Rampe verfehlt. Ja, mein Auto hat irgendwie nur halbe Gas gegeben, obwohl ich die ganze Zeit gedrückt habe. Ja, manchmal Vielleicht ist passt es am das. Controller. Nee, es liegt nicht am Controller, es ist der Overtime Rumble selbst. Das habe ich manchmal auch. Aber, ey. Vor kurzer Zeit war also mein Hauptcontroller komplett. Ey! Doppelmobbing! Mann! So, erstmal jetzt Auto kaufen. Auto Murat, kaufen. komm rein. Ja, was ich? Ja, What's komm up? rein. Ich muss erstmal Auto kaufen, tune. Ja, scheißegal, brauchst du nicht. Mach doch später. Was scheiße. Was scheißegal. Scheißegal, kannst du später. Wie viel hast du jetzt Scheiße, insgesamt? Silber. 2 Mil. Oh, nice. Ups. Sehr nice. Wär der andere nicht einfach so weggegangen, dann hätte ich 3. Ja, ich bin der Einzige, der Punkte macht. Rechts und links explodiert, ich mach Punkte. Das läuft. Wo sind die Legendary Motorsport? Ja, genau. Ich weiß, dass ich irgendwann wieder ins Casino gehe. Ich muss wieder noch ein bisschen Geld gewinnen. Ja, ich muss jetzt sowieso heute auf jeden Fall noch ins Casino, weil ich nochmal will an dem Rad drehen. Voll. Ja, Mann. Anis LG RH8 0. Ah, eben, du hast auch den. Hm? Ja. Hab nur gestriffen. Du kannst ihn auch Du hast mich leicht touchiert. Murat, der Elegy da, R8 da. Den kannst du beim Benny Autotuning, mitten in der Stadt. Hol den Bethesda, der ist der Beste von allen. Nissan Skyline. Kauf fehlgeschlagen. Das kostet Leider etwa können sie momentan kaufen. Ne? Okay. Oh nein, ich fahr gar nicht, was läuft? Das ist ein bisschen doof. Aber meine Chance zum Punkt machen, hä? Da ich doch noch in den Arsch stissen. Scheiße. Und das Casino ist ja nicht gerade billig hier. Das ist schön, das ist klasse. Das bauen wir. Ja, Casino ist auch nicht billig. Aber so ein Spiel ist billig. Nein. Doch. Nein. Doch. Nein. Ich Ah bin ja, mit gut. 5000 Ich bin mit 5000 reingegangen, mit knapp 200.000 bin ich wieder rausgegangen. Touchiert. Habe verloren. Die letzten 2 oder 3 Runden sind wir alleine gefahren. Smoker ist immer oben geplatzt. So, Wir wollten wissen, wie das sich antut. So, jetzt soll ich mal essen. Vorher jetzt irgendwie nicht. Da hat die ganze Kauf geschlagen. Ah, irgendwas stimmt mit dem Server wieder nicht. Ja. Oder zu wenig Geld. Oder sonst ist die Garage, wo du das Auto willst, Nein, Oder nein. Speichern Kein fehl. Nee, ich hab wieder der Bug an Speichern fehlgeschlagen, bla bla bla. Verbindung zum Rockstar-Server, Spieleservice nicht möglich. Stimmt, ja. Ich hoffe, wahrscheinlich wegen dem DLC. Ja. Es hat einen Tag vor dem DLC hat das angefangen. Ich habe auch mit Green Jay haben wir ein paar Dutzend Polizisten und Militärfuzis umgenietet, damit ich Waffen von denen bekomme. Die sind auch alle weg. So. Ja, so wie bei mir auch etwa 100.000. Und bei anderen Spielern, wo Remo oder Green Jay kennt, 15 Millionen. In einem Tag einfach weg. Ja, wenn er es nicht abspeichern kann, dann geht es alles flöten, was du in der Zeit gesammelt hast. Aber jeder speichert die ganze Zeit. Neuer Auch gespeichert. Nein, eben nicht. Nein, wenn der Bug da ist, also wenn die Server nicht speichern können, dann wird nichts gespeichert. Nur solange du aktiv bist, ist es da. Ja. Weil wenn der Fehler vom Nicht-Speichern um ist, egal wie viel Mal du Ladescreen gehst, egal wie viele Wohnungen du reingehst, solange es steht Speichern fehlgeschlagen, alles, was du in der seit das aufgetaucht ist, sagen wir, wenn du 10 Stunden ohne Unterlass gespielt hast, aber in diesen 10 Stunden hättest du nicht einmal können speichern. Ja, darum gehe Ist ich alles nie nicht da. offen, ich warte, bis es läuft. Ja, selbst wenn es gelaufen ist, verstehst du auch, was ich meine? Wenn es nicht zu bestimmter Zeit abgespeichert hat, dann ist alles weg. Ja. Was machst du? Mann, wir sind im gleichen Team, du hier nicht. Ich weiß. Hatte Spaß dran. Nein. Anwendung schließen. So, bin wieder da. Bitte neu starten. Seit dem Update spackt's mit dem Speicherserver, mit der Cloud Service. Mhm. Oder vielleicht sogar vorher. Weil dort, weißt du ja noch, wo ich riesige Probleme gehabt habe mit dem GTA reinzukommen. Mhm. Na, voll. Ja, die ganze Wohnung muss ja schon längst zugenäht sein, so wie du siehst. Naja, E-Zigarette nicht schlecht. Rauche weniger. Oh, Ficke. Wieso hat's der jetzt direkt auf da? Scheissdreck. Hast du irgendetwas falsch gedruckt? Nö, ich hab gar nichts gedruckt, das ist eben das Problem. Ja, da kommst du nicht an. Doch, doch, Digga, ich bin Pro mit dem Fallschirm. Du kommst spät an. Ein Punkt! Ich hab doch gesagt, ich komm an. Ja, jetzt geht's. Okay. Alter, ich kann heute allein getestet. Ich habe beim Up- und Download über 200 MB und der kann mir nicht mal ein Game abladen, also schnell aufladen, wo seit 6 Jahren da ist. Hab dich gestresst. Fahr. Du musst nicht auf mich warten. Ich will Warte. nicht. Ich warte, dass die Zeit weiter runter ist. Also wir sind 2 gegen 1, das kommt nicht drauf an. Nee. Kannst du nicht bremsen? Nein. Ja, okay. Du kannst nicht Gas geben und du kannst nicht bremsen. Also Gas geht nur am Anfang, oder? Genau. Ja. Also da schon Sobald du von natürlich. der Rampe Du kannst ja mal reinkommen, dann kannst du beim Jay mitmachen. Nee, ich schaue euch zu. Ich schaue euch zu. Ich muss erstmal das Spiel für mich selber finden. Da könntest du jetzt schon Geld verdienen. Hat doch funktionieren getut. Scheiße. Nein. Opfer. Ja, definitiv. Aber fast. Das nenne ich Karma. Er kann ja nicht einfach wollen probieren, mich hinterher schupfen. Nein, er muss probieren, wollen mich abschupfen. Tja. Fuck. Ich bin sehr blöd mit meinem Auto gedreht. Ich seh's. Bumm. Ah, nein. Doch. Oh, einer gibt's, okay. Yeah, Mann. Yeah. Immerhin. Immerhin ein Punkt. Er hat doch mal gepunktet. Was? Hab ich vorhin schon? Nein, ich. Ah. Dankeschön. Das ist fies gewesen. Okay. Ja, jetzt nicht gleich sterben. War kurz davor. Okay. Ja gut, in dem Fall. Murat, bist jetzt auch dabei? Nein, noch nicht. Ich sag ja, ich muss erstmal etwas machen. Ach so. Und Jay, wie sind die neuen Schlitten? Bist du bestimmt schon einen gefahren? Nö. Ausnahmsweise noch nicht. Wow. So, wo ist Wagner? Der Wagener. Am besten klickst du oben bei der Filtersuchliste beim Preis an. Na, da ist er. Mann, wie sollte ich wissen, welche Garage leer ist, Mann? Steht, Adresse und so, aber You're through to your garage. You need me to bring you a ride? So 1,5 Mille weg. It's on the way. So, und ich gehe jetzt erstmal zum Casino und hol mir mein tägliches Rad. Ja, das kann ich ja auch. Wo ist das? Ich muss kurz mal schauen. Dort bei der Pferderennbahn. Wo ist die Pferderennbahn? Keine Ahnung, Bro. Ja, eben. Ich so, was redest Von der Mitte von der Stadt so die Autobahn nordöstlich verfolgst. Du siehst so einen runden Kreis auf der Map. Oder du schaust ganz einfach auf der Map und suchst dort nach etwas, was aussieht wie so ein schwarz-weißer Diamant. Du? Eben. Oder du zückst dein Handy und du gehst so direkt auf die erste Seite von dem ganzen. Da kannst du ganz unten am Wegpunkt angeben. Und klicken. Oder du drückst auf Touchpad und dann gehst du dort ganz runter, bis dort steht, dich selbst umbringen. Dann klickst du dort drauf. Dann bist du auch da. Mein Auto ist Oder da. du zahlst mir 2 Millionen GTA-Geld und ich hole dich ab. Handräume. Ja, und zwar übelst. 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 Übelst, ja. Übelst, ja. Upgrade your wardrobe and finally become the person you believe Ah, yourself jetzt to killen be. die sich dir schon Stop by beim the casino Casino. store and treat yourself. Das für Lappen, ey. Nichts Besseres zu tun. Ja, mit Green Jay waren wir im Passivmodus im Pool und einer mit dem Handy hat es nicht gecheckt, dass er uns nicht killen kann. Oh je, 30.000 kann ich gewinnen. Ich meine, haben oder nicht haben, aber trotzdem. Ich will das Auto. Da kommt der Smoke angefahren. Panzerung brauche ich nicht, oder? Das ist scheiße wurscht. Ja, ist schon nützlich. Auf den Maps überlappst du so halt länger, weißt du, wenn du von hoch oben runtergehst oder so. Okay. Smoker, du fährst zu weit. Ah, ja, okay. Ich kann nicht alles machen. Mir fehlt entweder der Level oder eine Gewinnserie. Okay. Aber bei den Ja, meisten das Sachen kommt kann alles noch. Ja, bei den meisten Sachen kann ich den ersten Level sozusagen machen. Ja. Ja, das kommt dann, wenn wir ein paar Jahre gemacht haben schon. So, links ready. So. Auf geht's zum Zocken wieder. Ja, geht zocken, Digga. 200.000 mache. Das Auto würde ich gerne gewinnen wollen. Das will, glaubst jeder gewinnen. Weil fucking 2,5 Millionen. Sorry. Come on, come on. Let's roll in one. No. Oh, Erfahrungspunkte. Verarsche. Gestern 10.000, heute 2,5 Millionen. Ja, verkauf noch ein paar Chips. Aha, ich kann. Ah, ich bin noch null. What the fuck? Ja, ist gestern auch deine Chips umgegangen, umgewassert wieder. Ah, ist mir jetzt auch gerade eingefallen. So im Sinn von "Give me my fucking money back, bitch." Ja, hat mich leicht aufgeregt gehabt. Aber ich schwöre, es wäre so nice, wenn man das Casino könnte überfallen. Ja, vielleicht kommt das noch. Ja, weißt du, du hast ja auch noch Missionen vom Casino. Vielleicht kommt es ja bei denen. Maybe, aber ich bin mir fast sicher, es kommt noch. Auch wenn du dort zum Beispiel hinter der Kassiererin schaust, siehst du ja noch den Dings rumstehen, da, der Tresor und so. Hallo, Mr. Erdbeer. Mr. Zitrone, guten Tag, wie geht es Ihnen? Gut, gut. Okay, dann wünsche ich noch einen schönen Tag. Wie geht's der Frau, wie geht's den Kindern? Ade. Ja, Zitronenli sind noch nicht geschlüpft. Kommen bald. Ja, der spricht immer noch, ich bin doch schon weg. He said burger shop bathroom. What? I've never made out with anyone in Burger Shot. Ja, Egal, was Der du jetzt sieht hier auch aus, sagst. als hätte er ein bisschen Scheiße gebaut. Ah, hast ein bisschen was verloren. Jetzt stand du bei mir Speicher davon. Da kann ich weiter. Aber habt ihr auch schon gesehen, wie die einarmigen Banditen, wenn man versucht zu spielen, uns tatsächlich weiss machen, dass 98,7% Gewinnrate ist? Und das ist eine Abzocke. Reinste Abzocke, das Spiel. Take your time. Here you go. Go, go, Table Games. Keine Leute, keine. Tschüss, Bifloka, Stream. Jetzt seht ihr, wie ich bin bei der RB King, der mit dem goldenen Ding. Ich ziehe mein eigenen Ring. Ficker. So, alles erstmal gemacht. Was ich machen kann. Sehr gut. Erstmal, entweder muss ich ja Level 80 bei den 90 erreichen oder etwa, keine Ahnung wie viel sind das, 60, 70 Rennen gewinnen oder so etwas. Okay. Ja gut, weißt du, das mit den 60, 70 Rennen, das tönt jetzt gerade nach viel, aber das haben wir hure schnell. Wir lassen dich einfach immer wieder mal gewinnen. Und, Dertwix, wey, was geht? Moin, kann ich mitspielen? Ja, kannst du. Von mir aus, kannst du, komm. Wenn es irgendwie bei 1000 wäre oder so, das wäre wir hatten jetzt 5-mal Stromausfall. Beschissen. Das würde ich ankacken. Ja, Brudi, was sagst du ja? Bis zu 100 Rennen oder so ist nicht viel, wenn es irgendwie 1000 wäre oder so, das ist viel. Ja, das, ja. Voll. Hey, schwarz, gewonnen. Ja, Mann! 10.000. Ja, was hast du direkt? Oh. So eine. Weißt du was? Und ich will jetzt einfach mal schnell 5000 verlieren. Ich mache jetzt das gleiche wie du vorher. So, bam. Yeah. Scheiß auf die 5000, braucht niemand. Voll. Aber ich mache auf Rot. Oh, er geht mit, oh. Tja. Komm schon, Kügeli. Ich muss neue Immobilien kaufen. Das sind erst zwei, Kollegen. Mit zwei hast du nichts. Nein. Ja, mit zwei hast du schon mehr als ich. Fast ja, aber du musst mal schauen gehen. Garagen sind gar nicht so teuer. Voll. Eben die billigste. Ja. Ja, eben. Oh! Nein! Cool! Und ich habe noch 400.000. Ich hab's noch gedacht, Mann, das muss ich nachher noch spielen. Hey, schön, ich habe 10.000 Gewinn gemacht, fast. Ich habe noch 400.000. Ich könnte mir einen für 200.000 kaufen oder 100.000, wo mehr als zwei Garagen-Dings hätte Platz. Ja, gönn dir. Aber schau wirklich gut, weil es gibt ein paar, die nicht so viel kosten, die viel mehr als zwei haben. Aber da war 200.000 mit 10 Plätzen. Und dann fängt es an bei 175.000 mit 6. Mhm. Und 5 Stück zu weit. Ah, da 142.000 mit 10 Plätzen. 135.000 mit 10 Plätzen. Hast du noch so viel? Ich habe 400.000. Ah, voll easy. 120. 120.000 mit 10 Plätzen. 112 mit 10. 105. Mal schauen weiter. Oh, verloren. Also man kann das Fahrzeug tatsächlich Oh, gewinnen, fick. wenn du kannst am Rad gewinnen. Ja. Sie har, Brody, sie har. Das wär doch geil. 105.000. Alter, was ist denn hier los, ey? Die killen sich hier ein nach dem nächsten, ey. Au. Ja, 105.000, das ist fast unten dort, fast am südlichsten, also nicht am südlichsten Punkt, sondern dort, bevor du auf die andere Seite fährst, aber unten an der Map. 105.000 mit 10 Plätzen, also. Und es dreht und dreht und dreht und dreht und dreht. Kannst du bitte Party einladen? Ja, voll kann ich. Und Melissa, was geht, was geht? Zeig's Casino von außen. Ja, eh, mach ich. Kann ich noch machen. Aber jetzt sind wir da noch ein bisschen am Zocken. Und wey, ich habe ja gewonnen. Oh, schön. Okay, cool. Jetzt machen wir da zuerst mal Spieler vorschlagen. Hä? Laden wir dich. Ja, voll. Müsstest da noch den kleinen Bub einladen. So. Ist eingeladen. Und der Twix und sie haben ja Durex gesehen. Aha. Das tönt doch sehr, sehr verdächtig nach dem Krauli. Hat dir der Krauli gesagt, du sollst das sagen, hä? Sali Druid, wie geht's? Ja, muss. Got a red 27 now. Ah, verloren. Ah, nö, ich han gar nichts gesetzt, ich Idiot. Aber ich hätte eh auf schwarz gesetzt gehabt. So, ich setze jetzt einfach just for fun Nummer 100. Ein bisschen sparsam sein. Eventuell schreibt sie. So, hä? So. Um einige Missionen zu machen, brauchst du auch Base oder so. Hä? Habe ich das richtig Ja, verstanden? auch. Man kann auch Ja, voll. Apartment auch einigen. Ja, aber Also, du wenn kannst ich Base eigentlich meine, von meine ich die allem. Militärbase und so. Ja, du kannst Ja. eigentlich von allem, was du irgendwie teuer kannst kaufen, kommst du irgendwie Missionen über. Ausser beim Ding, beim Arena Wars, dort nicht. Ja, wie viel kostet das Teil von der Arena Wars? Auch wieder ein paar Millionen. Ja. Wie viel sind die paar Millionen? Ja, so ein, zwei. Also jetzt wirklich ein, zwei. 2,2. Okay. Und die andere, also der billigste, wo kann man eigentlich den billigsten Base anschauen? Auch bei dem Immobilien-Dings? Oder? Ich glaube, ja, doch auch irgendwo dort. Muss mal schauen, ich weiß es nicht auswendig, muss das auch immer suchen. Hä? Jetzt habe ich nur 500 gesetzt, scheiße. Hat doch 5000 wollen, what the fuck? Naja, gescheiter nicht. Landed on one. Besser so. So, aber jetzt ein 5000er auf schwarz. Ja, da ich hab's gefunden von Maze Bank Foreclosure. Ah, ja, okay. Aber es ist nicht nur eine, es sind mehrere, wo so unterirdisch sind. Ja, hat ein paar. 1,8. Musst einfach schauen, nimmst am besten die günstigste. 1,8 Mille ist der günstigste, wo ich jetzt gerade gefunden habe. Also ganz weit oben auf der Karte hat es auch noch, das ist die günstigste, ganz weit oben. Auf die rechte Seite 1,46 Millionen. Eine und da jetzt noch eine, der ist 1,25. Ah, der ist der günstigste. Schwarz, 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 gib mir schwarz, schwarz, schwarz. Ja, schwarz! Hat dir auch vertraut, hey. Voll vertraut. Geil. Wie sieht's jetzt aus? Als nächstes ich hab kommt wieder nochmal schwarz. Okay. Willst du mir jetzt aber nicht sagen, du vertraust mir wieder, oder? Doch, ich habe oben geschaut. Genie. Ich vertraue diesen Zahlen und dir. Okay. Hoffe ich. Ja gut, wenn du das auch so siehst wie ich, dann sag ich da mal nichts, aber... Ja, you know. Nicht zu fest auf den Green vertrauen, es kann dich viel Geld kosten. Ja, gerade vorher 5 Millionen verdient. Ja. Oh, come on. Ich habe gesagt, schwarz, bam. Bam, bam. So. Jetzt, es kann sein, dass nochmal schwarz kommt, es könnte aber auch rot sein. Feeling lucky? Ich sag 14 rot. Ich setze mal nur 3000, bin mir nicht sicher. Hey, bist du der USA-Guy? Ja, voll. Bist das du? Ah, okay. Hallo, willkommen, USA-Guy. 14 rot. 14 Oder rot. habe ich überhaupt? Nein, ich habe noch rot. Voll, gib mir rot, gib mir rot, gib mir rot, gib mir rot, schwarz, verdammt. There's a black Gut, dann setze ich jetzt einen 5000er auf rot. Nein, es kann im Fall immer noch schwarz kommen, so, aber... Wenn du nur auf Farbe setzt, ist es immer 50-50. Ja, voll. Aber die Wahrscheinlichkeit ist gleich höher, dass wenn jetzt mehrmals schwarz kommt, ist, dass dann rot kommt. Ich mach 5000 auf ungerad. Ich mag 50-50 Chancen. Voll. Das ist wie bei einer Map. Hast du eine 50-50 Chance. Entweder kommst du durch oder nicht. Wo habe kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. Moment. Ja, Mann! Schön. Ungerad! So. Jo, Samti, was geht, was geht? Come on. Thanks for playing. Mach das. Ah, ich mag Casinos. Vor allem dort drinnen wirst du so freundlich behandelt, solange du Geld hast, aber gleich. Nein, aber gerade jetzt Tja. haben wir. Ziehe, ziehe, ziehe. Härter, fester, tiefer. Ah, das überlasse ich euch allen. Ah, der Zug hat gut da, der hat schön geflasht. Richtig nice. Ah, jetzt kommen. Alter, ich gehe gleich wieder in den privaten Lobby, ey. Ja, Mann! Das glaube ich doch nicht. Ich hab gespürt, dass es schwarz wird. Ich habe es gespürt und es ist einfach nicht schwarz geworden. Schade, schade. Ich habe auf schwarz gesetzt, 5000. Du bist schwarz. Ja, das stimmt teilweise. Vielleicht so Sind auf 1 zu etwa 18. Mach mal rot, rot. 7% von meinem Körper sind schwarz. Sollst du lügen? Also ich sag, dass es zwischen 1 zu 18, irgendwo zwischen 1 bis 18 runterfällt. Okay. Ja, das kann man dort auch wetten, ja. Es ist wieder rot gewesen. Ja! Oh. Wir sind Das so Gefühl rot, lässt mich rot, voll rot. im Stich. Ich habe jetzt 22.000 plus gemacht schon. Ja, was? Ui. Und wie viele haben denn bis jetzt versetzt? 0. Der Rest Ja, ist so sag mal. ruhig. Es hat noch Platz am Tisch. Komm, komm. Ja, ich habe schon Plus Ich? gemacht, aber das habe ich Echt? wieder verloren. Also jetzt bin ich zwar immer noch 4000 im Plus, aber gleich, das zählt für mich nicht. Und jetzt mache ich auch Spaß. Ich habe viel mehr verloren, als ich gewonnen habe. Das ist ja bei dir nicht schwer. Ja. Ja. Nö. Das war's, ich spiele heute nicht mehr weiter. So, ich suche mal eine Map raus. Not a bad game to Okay, leave on. bitte. Goodbye. Schon. Was? Ja, was? Du hast das gewonnen, Das der hat er Krauli hat das gewonnen. Das hat er schon am Anfang gesagt gehabt. Ja? Genau. Ah, Ja. okay. Hast Ich du nur war bei da. mir auch gehört? Ja, ihr sagt vielleicht, ihr hättet es gewonnen, aber vielleicht haben wir es auch gekauft. Ich glaube, ihr habt das ercheatet. Ich warte, bis ich es gewinne. Ah ja, ich muss ja noch den Dings drehen, der große Rad. Den habe ich vorher nicht gemacht gehabt. I just wish the others were here. Voll Murat, dreh das Rad, dreh das Rad. Dann bekomme ich den Auto. Dann würde ich mich totlachen. Yeah. Ey, mich umsonst 1,5 Millionen aus dem Fenster rausgeschmissen. Ja, gell? Ein Moment, ich habe einen kommentierten Kommentar und der Krauli ist da. So. Hast du es, Alter? So sieht übrigens, Digga. So sieht übrigens Casino von außen aus. Na voll, in der Nacht sieht es richtig nice aus. Der ist aber schnell, Mann. Oh oh. Das war geplant gewesen, ich wollte da durch wollen. Come on, come on. Oh, Wallride. Ja, Mann! Ey, der Murat, passiert. Ich hab's jetzt live gesehen, er hat sich Karre bekommen. Was? Der Glückspilz. Ich hab gesagt, wenn ich das Auto bekomme, lach ich mich kaputt. Ha, Mann, der Glückspilz. Mann, ich will das Auto auch, das ist geil. Das wieder. Warte, es ist ja noch immer noch auf dem Auto-Dings. Ich schicke Ja, mal. ich hab's gesehen, wie du es gedreht hast. Es ist perfekt geladen. Oh. Oh, das ist... Ja, mein Ludwig mal wieder. Da. Geil. Aber warte, ich kann ja sogar Dingsaufzeichnung machen. Warte, warte. Von der letzten eine Stunde, halbe Stunde. An der Video gespeichert. Kann ich dann einen Abschnitt davon machen. Wie es am Dreh ist und dann genau dort anlandet. Der andere dreht er das erste Mal das Rad und gewinnt direkt das Auto. Alter, ich hab gesagt, ich hab Ludwig. Und das ist mein Beweis. Jetzt muss ich einfach irgendein Auto klauen. Alter, weißt du, was ich da dazu sag? Fuck you. Verreck. Sterb langsam. Nein, ich kann mich gerade selber umbringen, aber es steht, dieses Mal gibt es keinen einfachen Ausweg. Oh, Jetzt fühle ich mich noch mehr verarscht, Mann. Der sieht wie ein Porsche, wo mir eigentlich auch gefallen hat. Was ist der Name von dem Auto? Das ist voll lieb von dir, Krauli, aber ich glaube nicht, dass das noch geht, leider. Aber danke dir. Ja, er hat gefragt, ob da das Gift Card to Friends noch geht. Und ey, ich schwör, jetzt reg ich mich auf. Ja, aber jetzt reg ich mich gerade auf. Ich habe 1,5 Millionen und sonst rausgeschmissen. Das ist wahr, ja. Aber an Spirale fährt der auch. Ich weiß es nicht, das müssen wir ja testen. Ja, ich frage eigentlich den Dertu und der Dertu. Ah, wie heißt der Auto überhaupt? Ja, eben. Alles klar. Also der, ich weiß nicht, wie der Auto heißt, man. Der sieht wie ein 911 aus vom Porsche. Der, den du jetzt bekommen hast. Nein, der, wo ich vor dem Casino geklaut habe, sozusagen. Ja, Ich habe ja kann sein. vor dem Casino kein Auto gehabt. Ich weiß nicht, wie der Auto heißt. Ich muss nachher mal schauen. Sieht wie ein 911 Porsche aus. Ja, es gibt nur einen Porsche da drin. Ah, nehmen wir den, der ist gut zum Testen für so Sachen. Nee, die Marken von der Pfiste sind, da, sind alle Porsche-Modelle. So, das sehen Sie richtig, Signor. Da haben Sie vollkommen recht. Du Jay, hör auf kleine so intelligente niedergeschlagen Schlampe, du. Hey Jay, hör auf so niedergeschlagen tönen. Weißt du, in diesem Auktionshaus oder so Bitte etwas, so. könnte Ja, man das aber Auto Digga, wenn du das gratis- Geschenk bekommen hast, dann behalt das doch. Scheiß doch drauf, ob du es willst oder nicht. Lass in der Garage von dir vergammeln. Nein, Mann, dann hätte ich sie in Auktions... Ja, aber nein, dann hätte ich können ins Auktionshaus reinstellen für irgendwie 10 Millionen verkaufen. Moment, sorry, mein Controller hat abgestellt. Der will nicht mehr. Mein Controller hat einfach genug von der Welt gesehen, weißt Wir hören uns doppelt. Oh, Also ich fühle mich auf doppelt jeden am Fall. Schnäbi-Kätschen, hä? Also in Und der Krauli will in unsere Party, ja gut. Okay, ja. Ich lade dich ein. Ja, aber ich weiß nicht, wie der ganze Name von dem Teil heißt. Von dem Spiel. Es zeigt mir gerade nicht an. Da bitte den kleinen Hurensohn einladen, ich mag ihn nämlich. Ah, der, wo abgehauen ist vorher. Ja, einfach so. genau den, der einfach abgehauen ist, weil ich mag den, ich mag den. Er ist zwar ein kleiner Fotzenknecht, aber ich mag den. Aber ich sage, ich weiß. Er schlabbert gern an Hängetitten, aber ich mag ihn. Wegen dem Event steht gerade kein Name. Keine Ahnung wegen warum. Jetzt lass mich meine Map laden. Du bist schon ein kleiner Fotzenknecht, Alter. Du? Du? Du bist bei der Legendary. Du bist vorher einfach Moin. abgehauen. Du bist das. Ja, meine PS ist ab, Dings dann nachher noch Ach, gesagt, ja, jetzt ich auf einmal kannst du das sagen. Wo? Digga, was sind das sonst? Sind das sonst oder was? ey? Hey, ich habe im Casino auch das Auto gewonnen. In einem Hab Zug. ich gesehen. Einfach so, Mann. Ich Murat, wette, der ich werde Porsche das nie gewinnen. Kannst für 100'000 Das kaufen. Auto ist so hässlich, Alter. Ich will das eigentlich nicht haben. Und das Blöde ist, wenn du halt gewonnen hast, kannst du es nur für $0 Alter verkaufen. Porsche ist Na, etwa voll. 500'000. Das hat der Remo schon. Aber wie heißt der Auto? Was für ein Modell ist der? Das, eben wo man Pfister kann oder was? Hey, Nein, lad nein, nein, der doch vom Pfister. mal. Ah, das ist ein Porsche 911. Eben Pfister. Eben, der, ich weiß. Comet. Hallo. So, Ah, da, Pfister Comet. Ja, den werde ich mir höchstwahrscheinlich auch kaufen. Weil ich liebe Porsche 911. voll. Eben, dann kannst du ihn vielleicht zweimal kaufen. Einmal ein Solo und voll tunen und einmal dann für 500'000 einen alten Porsche Senior verwandeln. Green hat, glaub ich, auch ein bisschen Voll, Remo, schlechte zeig ihm mal Erfahrungen so, mit Maps gemacht. wie das aussieht. Oder, nein, wenn du auf die Homepage gehst von Benny, kannst du auch schon sehen, Warte, wie ich hol es schnell mein Auto. Ich mach dann das Gleiche. Aua, warte, ich muss mich So. schnell einladen. Stefan, ich tue eben gerade das dann auf der alten ummodellieren. Ja, ich bin kauf dran, das aber noch es will sie nicht laden. Aber eben, du kannst beide Versionen haben. Beide Es ist über das, Versionen, was ich letztes Mal hatte. Die alte Livree. Ich bin altmodisch. Ich rufe mir Mechaniker an, er leitet einfach auf. Benny Hills. Es sagt nicht mal etwas, er leitet einfach auf. Man sieht arschgeil aus, ehrlich, der Alte. Du hast doch gescheit Luft jagen. Warte, ich jag's doch gescheit Luft. Ah, jetzt hab ich's falsch. Schau, ich hab einfach das falsche Auto bestellt, ich hab mein Dings bestellt. Aber das ist auch geil. Ja, das Auto sieht geil aus. Das ist jetzt komplett aufgestellt. Du schau mal vorne, ich finde das Zeichen übelst geil. Ja, und schau mal die Farbe, die ich habe. Du weißt, was ich immer will mit den Autos machen. Schau so beim Driften so weiterfahren. Das kannst du mit keinem anderen Auto außer mit dem. Ja, und ich lagere schnell mein Auto ein. So. Schau, so einfach geht, das musst du einfach das Auto einlagern. Du musst nicht wegfahren. Jetzt sag mir nicht, der hängt auch. Ah, bitte nimm mich mit, ich bin fast tot und ich habe Sterne. Okay, warte, der. Ah, jetzt kommt von ihnen einer, Achtung! Oh, ich hab's ja gerade verloren. Aber voll Murat, lad mal die. Zeig mir mal Karre. Ja, das ist ein Schlag, das ist Krieg, oder? Es ist, wenn der Remo Dings kann starten. Die sind geil aus, finde ich. Also es passt im Auto. Ja. Bei Einzel als ich würde ich Es will einfach nicht, Mann. Ja, da hat er nicht töten, ich muss das Auto abstellen. Dann musst du den Stream abbrechen. Ja. Schieß mir an. Ja, höchstwahrscheinlich ist es jetzt auch komplett hängen geblieben. Welcher Buch? Ich einen Shotgun und einen Oppressor spielen. Ja, wie es aussieht, muss ich abbrechen. Ah nein, jetzt startet etwas, aber... Gleich, ich beende mal den Stream, wenn wir das alles im Griff haben, starte ich einen neuen. Bis dann. Danke fürs Zuschauen und ja, hoffe geht nicht lang. Also, peace.